Ich heiße Brenda und ich bin 24. Mein Name ist Murat, ich bin 31. Gegenüber so Liebesthemen und Sexthemen sind meine Eltern gar nicht offen gewesen. Es geht mir nicht, bevor du verheiratet bist. Also in indischen Filmen oder tamilischen Filmen wird nie eine Sexszene oder eine Kussszene gezeigt. So kurz bevor sie sich küssen, kommt Musik. Wenn mal im Fernsehen per Zufall gerade etwas gelaufen ist, irgendeine Sexszene gelaufen ist oder so, hast du gerade so die Spannung im Raum gespürt. Es ist dann immer so eine komische Stille, so ein bisschen weird. Und du weißt echt nicht, woher schauen und was machen. Alle haben so gehofft, dass es möglichst schnell vorbeigeht. Wo wir noch nicht so Netflix und so hatten, haben wir halt immer den Laptop mit dem Fernseher verbunden. Dann sind wir halt echt so streamen. Wenn du dort etwas hast angeklickt, dann sind halt immer so Pop-ups aufgekommen. Also mit so Inhalt, den du echt nicht sehen willst und sicher nicht von den Eltern. Mein Bär schaut mich an und denkt so: «Aha, das ist das, was du machen bist.» Und ich so: «Nein.» Aufklärung war nie wirklich ein Thema bei mir daheim. Ich glaube, vieles habe ich gelernt halt durch Friends, durch halt so die klassischen alten Magazine, die wir halt hatten, eben Bravo. Und dann ist ja langsam dann auch das Internet aufgekommen. Also in der Schule sicher, da hat man ja die Aufklärungslektionen gehabt und sonst echt eben durch Filme oder Kollegen oder was auch immer. Jetzt bekommt es irgendwie mit und aber weiss man selber nicht, wo dass man die Infos hat. Ich nehme an, meine Großeltern haben auch nicht mit meinen Eltern offen über das Thema geredet und sie kennen es nicht anders. Sie haben einfach das Gefühl, hey, das ist etwas, wo man muss irgendwie selber entdecken muss und über das redet man einfach nicht. Ich glaube, man redet einfach nicht darüber. Das wäre komisch, aber ich glaube, das ist in vielen Kulturen so, dass es so ein bisschen tabu ist. Und dann heisst es dann plötzlich irgendwann mal, jetzt heiratest, also los. Und ich war halt immer so, nein, habe ich immer. Ja, ich finde es so ein bisschen widersprüchlich, weil man eben am Anfang darfst du gar nichts haben, man darf keinen Freund haben, also, das ist irgendwie komisch. Es ist dann recht krass, der Wechsel, wenn es dann ums Heiraten geht, dann ist so, ah, und, kennst du jemanden, weißt, so, hat sich etwas ergeben, hast einen Freund und so, und dann plötzlich ist es Thema. Meine Eltern sind eigentlich recht locker mit Freundinnen umgegangen. Es war mir schon unangenehm gewesen, das erste Mal meine Freundin mit 16 mit heimnehmen. Aber sie haben eigentlich nicht viel gesagt, auch wenn sie mal bei mir übernachtet haben oder so. Ich könnte mir wie nicht vorstellen, jemanden heimzubringen, der mich wie nicht möchte heiraten möchte. Oder das mir nicht vorstellen. Ich glaube, sie würden dann in dem Sinn schon recht Druck machen. Oder sind in diesem Alter, wo man jetzt heiratet. Ich nehme an, das kommt halt irgendwie auch von Traditionen. Wir müssen uns so verhalten, das ist richtig, das ist falsch. Und dann eben zum Beispiel Bollywood-Filme. Es geht nur um Liebe. Also es gibt keinen Film ohne Liebe. Und es gibt auch immer wieder Szenen, wo du denkst, so, ja, jetzt wird es einem so gezeigt, aber selber ist es wie nicht erlaubt. Das ist schon ein bisschen komisch. Eigentlich sollte ja das Gegenteil der Fall sein. Man sollte eigentlich offen sein, Kinder aufklären, sodass sie offen über das reden können und vielleicht auch nicht gewisse Fehler machen. Ich hätte mir von meinen Eltern gewünscht, dass sie einfach ein bisschen offener sind bei diesem Thema. Ich würde gerne über mein Liebesleben reden. Nothing.